...zurückblicken kann und hat sich in der Frischungshalze ein Touristenmagnet hier in der Stadt Garnburg entwickelt, verbindet die zahlreichen Freizeiteinrichtungen. Und wenn ich zurückblicke, haben wir in den letzten 50 Jahren hier die Gleisanlage neu gebaut, komplett neue Schienen verlegt, das neue Bahnhofsgebäude gebaut, die Wagen sind komplett saniert worden, eine neue Lok ist angeschafft worden, nachdem ursprünglich eigentlich nur die zwei alten Diesel-Loks aus dem Steinsalzwerk praktisch der Ursprung der Parkeisenbahn waren und die dann erneuert werden mussten. Tja, wir haben heute hier etliche Attraktionen vorbereitet für die Kinder. Auch die Fahrt mit der Parkeisenbahn ist natürlich zum Kindertag heute kostenlos. Besuchen Sie die Stände, die Fringburg. Ich wünsche Ihnen heute recht viel Spaß, einen schönen Sommertag und alles Gute. Dankeschön. Ich war so gern mit der Parkeisenbahn, zu zweit oder allein, aber immer ganz spontan. Und viele Leute hier denken gerade so wie ich, Tromm sag ich, freu ihr Haus, deine Bahn, ich liebe dich. Sie ist in unserem Städtchen eine kleine Attraktion, egal ob groß oder klein, jeder kennt sie schon. Ist vier Jahre alt und noch immer als begehrt, so zauberhaft wird, so zauberhaft wird sie noch nie. Und man verkehrt wird, ich war so gern mit der Parkeisenbahn, so zauberhaft wird, aber immer ganz spontan. Und viele Leute hier denken, wenn wir mal so gehen, so zauberhaft wird, damit ich sie nicht. Was braucht man Portsch, wenn es war, die Juna B.M.W. Der Scham ist einig, aber auch für ihr Problem. So trifft sich jeder kleine, und auch mancher Kanzler haben, weil so eine kleine Kasse entstanden war. Ich war so gern mit der Parkeisenbahn, zum Zweiseler Alarm, der Name war immer ganz spontan. Und viele Leute hier denken, genauso wie ich, zum Zag ist mein Herr doch, deine Bahn, ich liebe dich. Ich hoffe, dass noch lange diese Arme nach der Freude hat jeder in der Stadt, die immer liebevolle Kraft sind auch immer vertankt, die entlasten die Hintergrund. Unsere Land hat ewig lehren, wir brauchen sie zu sehr. Ich war so gern mit der Parkeisenbahn, zum Zweiseler Alarm, der Name war immer ganz spontan. Und viele Leute hier denken, genauso wie ich, zum Zag ist mein Herr doch, deine Bahn, ich liebe dich. Zum Zag ist mein Herr doch, deine Bahn, ich liebe dich. ベh, de 낙ste. Behr. Behr. Behr schon.